Sam. Sam. 29 Energie, aber ich weiß ja, dass es da wieder Energie und Schutzschild hat. Ich hoffe nur, der Heli trifft mich jetzt nicht. Ah, super. Trifft mich jetzt nicht gerade da rein. Es kann nämlich gut sein, dass der vorne durchfliegt. Und ja, wisst ihr, was ich meine? Schiesst du dich zuerst mal aus. Dann weiter schauen. Ja, nimm die Waffe. Bam, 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 bam. Nimm das, ey, nimm das. Bleib da, bleib da. Nein, er ist davon. So, ich mache unser Tor auf wieder. Wir müssen eigentlich nur noch zurückkommen, der Heli ist jetzt weg. Schild und Rüstung haben wir genug. Und da mein Schiff einfach dort vorne steht, machen wir da eine kleine Abkürzung. Ja. Schnell schwimmen kann ich jetzt auch, das ist auch geil. Ah, warte, ich möchte das eigentlich mal genau anschauen, weil eben die Rebellen müssen halt mit allem leben, was sie gerade können. Und schau dir mal das Kackteil an. Schau dir mal das Kackteil an. Ah, der, schau. Der chillt sich ein bisschen in der Luft. Hoi. Voll easy, frische Luft geniessen dort. Das Tor ist offen, man kann natürlich durch. Nein! Es kommt natürlich wieder ein Heli. Das Mal ist es ein bisschen anderer, er kann noch etwas mehr. Wir werden es gerade sehen. Bomben legen. Ja, es sind einfach so geile Bomben, die da so rumchillen und da auch oben runter können rubbeln. Ja, genau. Und man muss natürlich reinfahren, weil es einfach Half-Life ist. Sam und dieses und jenes. Da ist wieder einigermaßen sicher da drin. Allerdings, nach dem Ladedaten kommt man gerade wieder raus und dann geht's weiter. Ich möchte aber da ganz geschwind unterbrechen die Aufnahme. Ich muss jetzt rasch aufs WC. Bis bald. So, fetzen wir noch ein bisschen weiter. Hä? Mal schauen, was da kommt. Ja, Sackgasse. Wuhu! Ah, dort hat's andere Häuschen mal. Hä? Dort hinten schon wieder eine Siedlung. Alles voll. Nein! Nein! Ich hab ihn verwünscht. Ab in Sicherheit. Zumindest halbwegs. Ja. Die Taschenlampe ist übrigens an Brusthöhe im Anzug montiert, falls ihr das nicht gesehen habt. Das ist eine recht geschissene Stelle. Wow, ich habe es im ersten Mal geschafft. Grandios. Ah, Ladedaten. Immer wenn so coole Musik ist. Recht schade. Recht schade. So. Oh, Surprise! Sackgasse! Sehr schön. Nein, ich will da oben bleiben. Ich will die Supplies noch dort oben. Dort, ja, die. Juhu! Dort müssen wir rein. Schnell. Ach du fieser Sack. Ach du fieser Sack. Ah, das ist ja ganz geschissen. Da kann man eigentlich nur da rauf ausweichen und dann rührt er dort oben die Bombe her und dann trifft es einen meistens. Aber das Mal trifft es mich nicht. Richtig. Dort jetzt wieder Drecksteilers. Nein, neue Drecksteilers. Nein, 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 gang mir weg. Sackgasse. Weg, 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 weg. Oh ja, jetzt kommt auch eine ganz tolle Stelle. Ah nein, das ist die coole Stelle. Schnell hin. Ja, sehr schön. Jetzt fetzen wir da gerade auf den Lift drauf. So, da steigen wir aus. Sammeln alles ein, bevor da alles gesprengt wird. Sehr schön. Meistens wird eigentlich das Dach und so noch eingesprengt von diesen Bomben und er rührt dann Sachen rein und so. Egal. So. Sehr schön. Hallo? Autsch. Habe mich wieder verletzt beim Abgumpen. Ja, gang doch einfach rein, Boy. So. Jetzt haben wir nämlich den Heli für ein paar Sekunden abgehängt. Der kreist da dort oben. Wir können da schon weg. Aber jetzt sind Panzer. Ja. Mit Headcrab-Teilen. Oh, schaffen wir es oder schaffen wir es nicht? Nein! Leider nicht. Wuhu! Los, dort oben steht schon der Panzer, sehen wir ihn schon? Und Bombe, und Heli, und Panzer, und alles, und ja. So, liebe Leute, ich verabschiede mich jetzt gerade mitten in dieser Fahrt. Es kommt ein weiteres Physikrätsel. Wie man das löst, das ist wirklich nicht schwer. Sehen wir das nächste Mal. He? Ich habe gerade Besuch bekommen und so. Und ich wünsche euch Peace! Hallo miteinander, da ist Dexos 19. Wie ihr seht, ist es wieder das Titelbild, aber jetzt versteht ihr auch wieso. Da sind wir ja drinnen gewesen, haben das da losgemacht und sind dann unten wieder das Zeug einsammeln. Da ist noch einer drauf gestanden, wir haben ihn umgefahren. Es war gerade der Level gewesen, es wird sich wahrscheinlich erst das nächste Mal verändern. Automatisch speichern, 20, 21, 21, ja, dann sind wir schon eher da gewesen, he? Ich habe zwar gemeint, ich habe nochmal gespeichert. Bei dem Physikrätsel, in dem Fall nicht. Also es war gerade gestern Abend gewesen. Ich bin wieder sehr süchtig im Aufnehmen. Ich weiss gar nicht, hört man das, wenn ich nur 2 FPS habe? Ich sag's einfach nochmal. Genau, da sind wir. Ist das laut? Genau, da sind wir. Bei dem Physikrätsel, ich habe gerade gestern aufgehört. Oh. Da hat es so ein Teil. Könnt ihr uns das mal anschauen? Das ist so eine Hebebrücke. Gut, da müssen wir. Ah, Supplies. Energie. Gut, da ist eine Leiter, die nie herführt und nicht wirklich viel genützt. He. Laden wir halt auch noch Sachen rein. Ah, auch noch nicht. Noch ein Stuhl. Gut, ich bin mal. Zuerst mal habe ich alles eingesammelt, was ich da gerade gefunden habe. Habe es dort reingerührt, bin da hinten noch mehr Zeug gesucht, bis ich die Leiter entdeckt habe. Kann man nämlich rauf, da über, da wieder oben drüber und dann wieder da her. Und wenn ihr seht, ist da so eine schwere Waschmaschine. Die rühren wir da oben. Sam! Und schon haben wir unsere Sprungschanze. So, und mit Anlauf, alle, joppa! Jetzt tun wir da. Jetzt darf ich schon. Oh. You're Freeman, aren't you? Ja, voll. I wouldn't believe it if I couldn't see with my own eyes. Dr. Gordon Freeman himself. Naja, ich bin's. We're just in time, Doc. We gotta move out before the Combine picks us up. We're just getting ready to pull out. We better hurry. Gotta tear down this camp and get out of here. Greetings to the Freeman. Was hast du da Geiles da? Come on in. I'll show you what you're up against. Okay. Warte, ich komm grad. Ah, okay, alles klar. Here, take a look at this. This here's the dam. It's just up ahead. Eli's hideout is here, a stone's throw from the apron and nestled in the old hydro plant. Und ich bin dort oben Getting there wahrscheinlich, hä? With that hunter chopper on your ass, next to impossible. Okay. Good news is, the Vortigaunt's working his magic on your airboat, so you'll have a little more firepower going forward. More Firepower? Ich habe noch gar Finishing up nichts now. gehabt. Go on out. Nice. There we are. That gun came off one of the same hunter choppers that you're up against. I always like to bring a little irony to a fight. Total. Take that chopper down. You should be able to tear up. Sam. Und ihr seht die Munition, hä? Weapon will suffocate. Entschuldigung. Sehr schön, hä? Mit dem Helikopter. Give 'em hell, Doc. Ja, ich hatte eigentlich keine Schüsse mehr gerade. Autsch. Ja, genau. Hey, hey, hey. Da könnte man jetzt auch einfach weiterfahren. Allerdings wäre das nicht die beste Idee. Ja, und da bin ich das erste Mal so begeistert gewesen, wie die Gestelle umgekehrt sind. So physikalisch korrekt. Meine Maus spielt immer noch mit. Ach, wie schön, hä? Ja, richtig Freude das erste Mal. Und weiter geht's. Wir können jetzt auch mit Raketen ein bisschen besser wehren, solange sie noch vor uns sind. So. Scheiße. Ach, Ladedaten, wieso jetzt? Das ist so schlimm. Und jetzt ist sicher die coole Musik wieder weg. Einfach so grundlos. Ja. Jetzt. Soll ich gerade erzählen, bei mir ist Samstagnachmittag. Falls es jemand interessiert, ich finde es auch noch interessant zu wissen, so, was für euch Zeit ist. Wow. So, verschwunden. Was ist da? Yes. Nein. Das Auto habe ich mir nicht verwünscht, jetzt hat es ein bisschen weniger Vehikelkraft, würde ich sagen. Hey, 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 der G-Man. Habt ihr gesehen, oben da? So, das ist ein Sackgasse. Aber ich habe gemeint, ja genau, da hat es noch ein